Heinrich schlief bei seiner Neuvermelden, einer reichen Erbin an dem Rhein. Böse Träume, die ihn immer quälten, ließen ihn auch heut nicht schlafen ein. Zwölf Uhr schlug's, es drang durch die Gardine, plötzlich eine kleine weiße Hand. Was erblickt er seine Wilhelmine, die im Sterbekleide vor ihm stand. Beber nicht, sprach sie mit leiser Stimme, Heinrich mein geliebter Beber nicht. Ich erscheine nicht vor dir im Grimme, deiner neuen Liebe fluch ich nicht. Alma!